Entkommen Sie der Polizei. Der Verdächtige wurde gesichtet. Einsatzteam erbittet Verstärkung. En Audiolog. Und Leute, habt ihr für Rushmore gestimmt? Der is emol entriegelt. Da war sie doch. Unbekannter Verdächtiger flieht. Bewegung verfolgen und durchsuchen. Ruf an alle, brauchen Verstärkung, und zwar sofort. Stopp! Sonst schießen wir. Nicht unterschwellig. Scheiße. Bin ich davongekommen? Diese Deppen. Achtung an alle Einheiten. Moment, wo is denn das gegangen? Einsatzteam erbittet Verstärkung. So, dann nehmen wir nochmal das da. Nehmen wir auch noch mit. Alle Einheiten, fordere Luftunterstützung an. Verdächtiger auf der Flucht. Hey, bleib stehen! Da, schnell weg, du. Scheiße. Haben wir im Auto drin erschossen. Achtung an alle Einheiten. Der Verdächtige wurde gesichtet. Einsatzteam erbittet Verstärkung. Das Dumme is, da stehen relativ weit draußen. Verstanden. Verdächtiger auf der Flucht. Luftunterstützung. An alle Einheiten, eine Hochleistungspatrouille ist am Verdächtigen dran. Ja, lass die Polizisten. Braucht ihr Granaten? So, oder? Geht schon mal. Zur guten Verdauung. Vorsicht, Eigentor. Nimmer gut. Verstanden. Eine Hochleistungspatrouille ist auf dem Weg zum Verdächtigen. Seht euch vor! Oh Gott, Fehlparker. Da, schnell weg, du. Halten Sie sofort an! Versuchen zu fliehen! Halt, fahren Sie rechts ran! Scheiße, wo geht los? Scheiße, schick mehr Leute! Wir haben ihn! Oh Gott, die Parkhaushöhe, wer baut sowas? Eine Katastrophe. Verdächtiger kann nicht weit sein. Ja, und jetzt? So, da hinten schon. Den Architekten sollte man verklagen. Verfolgung läuft wieder. Er hört erst auf, wenn wir ihn zwingen. Los, rammen wir ihn. Ja, bumm, bin fort. Bei fünf Fahndungssternen wird die Sache heikel. Ein Hochleistungswagen hat die Verfolgung bereits aufgenommen. Wir brauchen hier sofort Prioritäts-PTOS-Zugang. Er hat die Poller ausgefahren. Da is er, durch die Fußgängerzone. Bleiben Sie, wo Sie sind. Ja, sag mal, da hat den Polizisten zerlegt. Im wahrsten Sinne. Den schnapp ich mir. Halten Sie Ihr Fahrzeug an und ergeben Sie sich. Toll, das ist Hirn. Ich klopf mal an. Scheiße, ich seh nix. Andere Richtung. Stopp, sofort! Da sind die Herrschaften relativ gut auf Krawall aus, wenn du mich fragst. Ich kann nichts garantieren. Fahren Sie rechts ran. Sehr fix. Den nehme ich auf die Hörner. Pass auf. Hier spricht die Polizei. Halten Sie das Fahrzeug an! Sofort! Jetzt aber die Brücke ins Glück. Keine Chance. Ja, ich sag mal, jetzt hab ich ihn abgewimmelt. Gesuchter ist entkommen. Wir setzen Suche fort. Toll, schön, was ich gefunden hab. Wir nehmen erneut Verfolgung auf, over. Wir haben ihn im Auge. Ich tausch einmal. Hey, darf ich den Mist Kann ein bissel länger dauern. Fahren Sie sofort rechts ran. Geben Sie auf und fahren Sie sofort rechts. Den Kerl schalte ich aus. Okay, Mona. Nochmal über die Brücke. Hab ich en Platten? Schon, oder? Hat mir grad noch gefehlt. Versuch ihn zu drehen. Ein Hochleistungswagen wurde dem Verdächtigen hinterhergeschickt. Alex, wir brauchen sicheren CTOS-Zugang. Scheiße, mein Reifen eiert. Ein bissel. An alle, eine Hochleistungspatrouille ist auf dem Weg zu seinem Standort. Na, pass auf. Oh Gott, da kommt er her. Scheiße, kann weitergehen. Jawohl. Brauchen sofort Rettungskräfte vor Ort. Fuck, ein Treffer! So, da hab ich mich selber eingeparkt, schön. Oh Gott. Versuch ihn zu drehen. An alle, eine Hochleistungspatrouille ist auf dem Weg zu seinem Standort. Scheiße, ich werd die Polizisten nicht los. Halten Sie an. Ich wiederhole. Halten Sie an. Auf die Feuer! Halten Sie sofort Ihr Fahrzeug an. Ja, was ist denn das schon hier? Eine Sackgasse. Praktisch. Er hört erst auf, wenn wir ihn zwingen. Los, rammen wir ihn. Jawohl. Hier spricht die Polizei. Halten Sie sofort an. Aber wir sind halt auf dem Freeway. Hätte davor gehen. Wenn mir keiner mehr entgegenkommt. Vorbei, Straßensperre, schön. Suche läuft. Hat jemand Sicht? Zentrale, Verdächtiger nicht mehr in Sicht. Scheiße. Wieder an ihm dran. Ein Dienstleistungswagen hat die Verfolgung bereits aufgenommen. Klopf mal an. Ja, man kummt diesen Polizisten egal schü. Überall sin se. Diese Parasiten. Klopf mal an. Stehen bleiben, ich wiederhole, sofort stehen bleiben. Bleib festhalten, so einen guten Lauf. Jetzt, wenn mer keiner mehr entgegenkummt, kann ich de Bocke. Wobei die immer noch hinter mir sind. Diese lästigen Brüder. Ja gut, ich werd's nicht losgehen. Unmöglich. Wir haben ihn. Ich hab Probleme. Voll. Du, schaut da hinten aus. Besser. Mann, da is noch schlechter. Warte, Burm, wir heben ab. Oder nicht? Schnapp ich mir. Scheiße. Hier spricht die Polizei. Fahren Sie sofort ran. Hat sein Fahrzeug verlassen, er rennt. Da bin ich. Okay, LS, der Verdächtige ist auf der Straße. Wir fordern vollständigen CTOS-Zugang an. Verstanden. Eine Hochleistungspatrouille ist auf dem Weg zum Verdächtigen. Du lieber Gott. Wie kummt diesen Polizist nicht davon? Weil auf einen LKW, den kann ich nicht brauchen. Eine Hochleistungspatrouille ist am Verdächtigen dran. Scheiße. Die haben leider grad LKWs im Angebot. Hilft nix. Nimm mer so einen. Die Flucht geht weiter. Hey, darf ich den Mistkerl platt machen? Geben Sie auf und fahren Sie sofort ran. Stopp! Sofort anhalten! Na toll, bleib selber hängen. Mal an. Soll ich tun? Leitstelle, wir brauchen vollen CTOS-Zugang. So, das war das Bushäusl. Haben wir gepflegt abgerissen. Fahren Sie sofort ran. Brian, wir haben hier kein Schussfeld. Ändern die Position. Jetzt aber. Zentrale, wir müssen ans CTOS. Gleich im Hinterhof. Vielleicht sind wir auch zu Fuß. Hab Verdächtigen verloren. Bumm, festhalten, wir haben's gleich. Ein Hochleistungswagen wurde dem Verdächtigen hinterhergeschickt. Alter, wir haben's. Haben die halbe die Stadt in Schutt und Asche gelegt. Der Plan hat echt funktioniert. Meine Identität ist sicher. Jetzt zu Linas Mördern. Ich will den verantwortlich. Damien schwafelte von einem zweiten Hacker. Jemand, der auch im Merlot war. Ich muss herausfinden, was Damien weiß. Alter, die Mission hat's in sich gehabt. Aber geschafft hammer's. Wie schaut's denn aus? Hammer noch Mission? Aiden, das war ein sehr unschönes Treffen. Immerhin lebst du. Wir waren mal Freunde. Ich hab dir so viel beigebracht. Sieh dich an, du bist ein super Hacker. Bist du das in den Nachrichten? Der Rächer? Du erwähntest einen zweiten Hacker beim Merlot-Job. Aber wir wussten schon, dass es noch einen gab. Du hast also was Neues. Ah, spannend, oder? Komm, triff mich und ich erklär's. Erzähl's mir. Dann treffen wir uns wieder. Oh nein. Meine Information, meine Regeln. Außerdem müssen wir das letzte Mal wieder gut machen. Ich bin aufgeregt, Aiden. Komm bald. So, ich sag mal, wir haben wieder ein Treffen mit Damien. Und der befindet sich da rum. Machen wir auch noch. Damit wir was geschafft haben. Aus der Bahn, ich komm. Aber diesmal bin ich nicht auf Krawall aus. Ja, da drinnen sind die Polizisten genauso lästig wie bei GTA. Da machen sie das Leben immer ganz schön schwer. So, das war die Motorhaube. Und da vorne ist das nächste Treffen mit Damien. Mal schauen, was er diesmal weiß.